Nein, die heutige Jugend kannst du nicht mehr brauchen. Kannst du nicht mehr brauchen. Rauchen kannst du sie, rauchen. Jetzt da rum wie geile Müllsäcke mit irgendwelchen brasilianischen Zeichen, Gottverdammt. Sie Mercedes, bitte einmal hinten anfahren. Der fährt da wie ein Kriminal auf dem Bürgersteig. Gottverdammt nochmal. Hey, so etwas tolerieren wir nicht. Gottverdammt. Gottverdammt. Und nehmt euch eure Güssel mit, da, wenn ihr da Güssel macht. Gottverdeli, nein, wirklich. Weißt du, und dann sehe ich immer da wieder da auf Twitter, Gottverdammt, so Leute, oder? Zeigen sie uns da mit ihren krassen geleasten Autos rumfahren. Nein, kommt ein schiers Kotzen auf den Gott, vergessene Sache. Hure Duble, Gottverdammt, oder? Immer da, Gott. Hey, da, nein, schau mal an, der Quadratschädel wieder da. Schau ihn an. Fahrt er wieder mit dem Auto im Wasser rum, Gottverdammt, ist kein U-Boot. Hey, nein, die heutige